Melina, ich habe hier gerade einen Clip von uns geguckt. Was würdest du sagen, ist meine größte Stärke? Deine größte Stärke? Boah. Vielleicht, dass du sehr ehrgeizig bist, dass du es durchziehst und nicht aufhörst. Du würdest sagen, ehrgeizig. Wie sagt man? Diszipliniert? Kannst du bitte den Müll nicht auf meinem Gaming-Tisch ablegen? Ja, ich kriege ihn jetzt gleich. Und, was ist meine größte Stärke? Deine größte Stärke? Außer mein Liebchen? Du bist sehr lieb. Danke. Also, du bist so... Ja, super Stärke. Ja, du bist intelligent. Sehr intelligent. Sie ist sehr intelligent. Gutherzig, ja gutherzig. Sie ist wirklich lieb. Ich fühl's auch. Ich fühl's auch. Ja, Hij ist nichts zwei wirb. Ich bin closure, der H группiert. Ich bin Maskerd. Ich bin hier. Ich bin ein Koergerin.